Holz ist ein Brennstoff, der aus unseren heimischen Wäldern kommt. Seine gespeicherte Sonnenenergie wird ohne Nachteile für die Umwelt nutzbar gemacht. Holen Sie sich den Zauber des Feuers zu sich nach Hause. Denn was gibt es Schöneres, als dem faszinierenden Spiel der Flammen zuzusehen und die wohlige Wärme eines Holzfeuers zu spüren? Die Zeiten, zu denen ein Kamin ein Privileg war, gehören der Vergangenheit an. Jetzt können auch Sie sich einen Natursteinkamin zu einem erschwinglichen Preis leisten und sich so naturverbundene Gemütlichkeit ins Haus holen. Haas & Sohn Kaminbausätze wurden speziell für diesen Zweck geschaffen. Ihr Kaminbausatz wird Ihnen in 3 Teilen angeliefert. Den Anschluss des Einsatzes kann man durch Verdrehen um 180 Grad ändern. Ebenso das Rauchrohrknie. Als Werkzeug zum Aufbau der Natursteinverkleidung benötigen Sie Wasserwaage, Stahlwinkel 90 Grad, Kelle oder Spachtel, Gabelschlüssel SW 10 und 13, Bohrmaschine, Schraubenzieher, Gummihammer, Bleistift, Schwamm, grobes Schleifpapier, Maßband oder Zollstab, Fliesenkleber sowie Multofil und Alpensteinbohrer 6 mm. Modell Elsass mit Kamineinsatz Esprit 7,0 kW. Zur Montage des Brandschutz-Isoliersets befestigen Sie die Bolzen am Einsatz. Hängen Sie das erste Schirmblech in die vorgesehene Position auf den Bolzen. Als nächstes werden die Befestigungslaschen des oberen Schirmblechs zurechtgebogen und entsprechend montiert. Schirmblech Nummer 2 muss erst laut Bauanleitung zusammengebaut werden. Erst dann kann das zweite Schirmblech in die vorgesehene Bolzenposition eingehängt werden. Geben Sie nun die Distanzhalter in die beiden oberen Öffnungen. Das Brandschutz-Isolierset ist nicht im Lieferumfang enthalten, sondern nur als Sonderzubehör erhältlich. Dieses Brandschutzset muss unbedingt bei brennbaren und statisch empfindlichen Decken und Wänden montiert werden. Wir empfehlen es aber auch an nicht brennbaren Wänden anzubringen. Zeichnen Sie nun die gefundene Position bzw. die Umrisse der Steine mit dem Bleistift am Boden und an der Wand an. Vor dem Auflegen der untersten Steinreihe können Sie den Fliesenkleber auch zum Ausgleichen von Unebenheiten des Bodens nützen. Der Kaminbausatz wird durch Verdrehen der Stellfüße in die richtige Höhe eingerichtet. Justieren Sie anschließend den Kamineinsatz mit der Wasserwaage in vertikaler und horizontaler Lage. Außerdem ist der Abstand zur Stellwand auf das richtige Maß einzustellen. Zuerst werden die Elemente trocken aufgestellt. Richten Sie die Steine nach der Mitte der Feuerraumöffnung aus. Anschließend werden alle Steine wieder abgetragen und der Reihenfolge nach mit dem Fliesenkleber wieder zusammengefügt. Bitte verwenden Sie aber den Fliesenkleber sparsam, da sonst zu große Fugen zwischen den Steinen entstehen können. Zur Montage der Kaminhaube wird die Mithilfe einer zweiten Person benötigt. Beginnen Sie zuerst mit dem unteren Haubenelement. Nach Auftragen einer weiteren Schicht Fliesenkleber montieren Sie den oberen Teil der Kaminhaube. Achten Sie darauf, dass die Elemente bündig zusammengefügt werden und keine Fugen entstehen. Als nächstes verkleben Sie die vorderen sowie die seitlichen Sockelelemente. Zum Schluss des Aufbaus wird das beiliegende Luftgitter oben eingelegt.
Zum Verfugen der Elemente empfehlen wir Ihnen Acryl zu verwenden, weil dieses Material sofort überstreichbar ist. Da die Oberfläche des Einbausatzes noch roh ist, muss sie gestaltet werden. Hier stehen Ihnen viele Möglichkeiten offen, da Sie jeden Putz und jede Farbe auf mineralischer Basis verwenden können. Als nächstes werden die Dekorplatten verklebt. Nach Abschluss des Aufbaus wird die Schamottauskleidung in den Feuerraum eingebaut. Zum Schluss werden noch der Aschenkasten und der Rost in den Feuerraum des Kamineinsatzes eingelegt. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn. Wir zeigen Ihnen den Aufbau des Modells Rhône mit Kamineinsatz Esprit 7,0 kW nur in Segmenten, da der Aufbau im Wesentlichen dem des Modells Elsass entspricht. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn. Wir zeigen Ihnen den Aufbau des Modells Sylt mit Einbausatz Esprit 7,0 kW nur in Segmenten, da der Aufbau im Wesentlichen dem des Modells Elsass entspricht. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn. Wir zeigen Ihnen den Aufbau des Modells Cilento mit Einbausatz Esprit 7,0 kW nur in Segmenten, da der Aufbau im Wesentlichen dem des Modells Elsass entspricht. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn.